gotten so much easier when you smile at people and stop moaning. Life is so much. Tut mir leid, ich habe nicht richtig aufgepasst. Ist ihm was passiert? Nee, ich glaube nicht. Moment, kennen wir uns nicht? Ob wir uns kennen? Ob wir uns kennen? Wie damals? Ach, ich hab nicht sofort geschaltet. Die Haare und dann in München. Du fotografierst. Ja, ich mach mir die Welt wieder, wie sie mir gefällt. Aber jetzt lebst du davon. Genau. Und du? Sport, Sport, Sport? Naja, man muss sich fit halten. Wie hieß nochmal deine Sportart? Squash. Ich habe Bundesliga gespielt. Aber also, das ist 10 Jahre her. Du siehst toll aus. Kathi. Katrin. Kathi war damals. Jochen. Glaubst du, ich habe deinen Namen vergessen? Jochen Mellacher. Mellacher, ja. Heißt du nicht mehr so? Doch, wieder. Also ich war verheiratet zwischendrin, jetzt wieder. Du bist ja ziemlich plötzlich weg. Ja. Frierst du? Ja, ein bisschen. Meine Wohnung ist ganz hier in der Nähe. Könnte ich dir helfen, deine Klamotten sauber zu machen? Ist nicht so wild. Oder wir könnten einen Kaffee trinken. Ja. Kamst denn du auf Jochen? So heiße ich nun mal. Echt? Quatsch. Detlef. Verarsch mich nicht. Jan. Anna. Ich mach noch ein paar Bilder. Das Licht ist gleich weg. Kommst du mit? Ja. Ich muss nur schnell telefonieren. Frau. Nein. Kinder. Nein, Job. Du musst mir noch viel erzählen, wie du so warst mit 20. Eigentlich wie heute. Nur jünger. Dies ist die Geschichte von Apis mellifera. Sie liebt Punkte. Viele Punkte. Naja, nicht unbedingt alle. Sie liebt es, vor dem Weckerklingeln aufzustehen, das letzte Puzzlestück einzusetzen, Treppen zu zählen. 38. Und überraschenden Besuch. Das mag ich gar nicht. Sie ist eine leidenschaftliche Bastlerin. Und sie liebt Cola. Sie liebt es auch, Bäume wachsen zu hören. Und sie liebt Bienenstich. Es kam eine Zeit, da gab es plötzlich jeden Tag Bienenstich. Und Apis mellifera wusste gar nicht, wo man überall Bienenstich essen kann. Das war die schönste Zeit in Apis melliferas Leben. Doch eines Tages gab es plötzlich keinen Bienenstich mehr. Und Apis mellifera war sehr traurig darüber und hatte starke Sehnsucht nach. Und eines Tages, man glaubt es kaum, tada, gab es plötzlich wieder Bienenstich. Wow, sogar eine ganze Torte. Hi.
Und dieser Bienenstich war der beste von allen. Dann wird es wohl jetzt an einem anderen Ort Bienenstich geben. Mir sehr leid, Herr Dr. Snyder. Ich bin zu spät. Kein Problem, Frau Dr. Mehring. Bin mir sicher, dass es wichtig war. Die Prominenz, Sie wissen. Haben Sie schon bestellt? Noch nicht. Doch, eine Flasche Wasser. Bitten Sie was. Gern. Danke. Bitte schön. Sollen wir uns endlich duzen? Ta. Jutta. Sich aussprechen. Du Schatz, was hältst du davon, wenn wir zwei noch ein bisschen, du weißt schon, also, Nee, lass mal.
Ich hab Kopf. Woran erkennt man eigentlich gute Liebesfilme? Gute Liebesfilme erkennt man nicht am roségoldenen Look atemberaubender Landschaftsaufnahmen. Gute Liebesfilme erkennt man auch nicht an den unwiderstehlich attraktiven Schauspielern. Oder an den romantischen und zärtlichen Liebkosungen. Man erkennt sie auch nicht an den gebrochenen Herzen. Oder am Vier-Sterne-Picknick im Sonnenuntergang. Vielleicht erkennt man gute Liebesfilme ja an seinen großen Emotionen. Nein. Gute Liebesfilme erkennt man an guten Liebesfilmen. Liebe lohnt sich. Kuscheln? Nee. Nee. Das ist echt nicht dein Ernst. Entschuldigung. Hallo Laura, ich freue mich, dich endlich persönlich kennenzulernen. Ich hatte ja schon Angst, dass unser Treffen nicht klappt. Du weißt ja, wie das mit diesen Blind Dates immer ist, ne? Was? Ich bin's, Thorsten. Naja, am Schluss kommt einer nicht und man selber steht da wie so ein Depp und... Oh wow, Mensch, echt, du schaust aus wie auf dem Foto. Julia? Nee, Thorsten. Thorsten. Richtig. Du bist Thorsten 33? Ja. Was ich dir noch sagen wollte, unser Chat von vor 2 Tagen, der war so intensiv. Willst du mich eigentlich verarschen? Nee, überhaupt nicht. Gerade die Passage, in der du mir erzählt hast, dass sich Verliebtsein anfühlt wie so ein lauer Sommerregen auf nackter Haut, das war... Du weißt ganz genau, wie viel Überwindung mich das gekostet hat, mich bei diesem scheiß Online-Dating anzumelden und dann kommt meine beste Freundin und verarscht mich dafür. Nein, ich verarsch dich nicht, das verstehst du jetzt vollkommen falsch. Was soll denn der ganze Zirkus? Naja, jetzt überleg doch mal. Wir sind beide auf der Suche nach einer Beziehung, ja? Du findest keinen Partner, ich finde keinen... Ja, ist auch kein Wunder. Du magst Katzen, ich mag Katzen. Wir lieben beide Disney-Filme und Gemüseauflauf. Wir beide hassen deine Mutter. Ich meine, siehst du das nicht? Wir beide sind die perfekte Lebensgemeinschaft. Julia... Nein, Thorsten. Thorsten. Ich brauche keine Lebensgemeinschaft. Ich brauche einen Mann, verdammt nochmal. Nein, Honey. Was du brauchst, ist ein maskuliner Partner. Und der kann ich sein. I can show you the world. Shining, shimmering, splendid. Tell me, Princess, now when did you last let your heart decide? Mhm. Komm, sing mit. Du kennst doch den Text. A whole new world, a new friend.
fantastic point of view. No one to tell us no or where to go. I'll say we're only. Mm-hmm.